Koffer. Nichts als Koffer. Haufenweise. Mein Gott, was ist denn? Ein wildes schwarzes Tier. Ein Panther. Den Sarg ließ ihn ein Extrazimmer schaffen. Merkwürdig. Weltberühmte Damen haben ihre Marotten. Seit mehr denn zwei Jahrzehnten korrigiere ich die latein- und griechische Übersetzung der Güllner Schüler. Doch was Grauen heißt, weiß ich erst seit einer Stunde. Schauerlich, diese alte Dame mit ihren schwarzen Gewändern. Kommt mir wie eine Parze vor. Ja, wie eine griechische Schicksalsgöttin. Sollte Clotho heißen, nicht Claire. Der traut man es noch zu, dass sie Lebensfäden spinnt. Ich war da eben mit der Milliardärin und dem Krämer Ill in der Peterschen Scheune. Die beiden waren andächtig wie in der Kirche, genierte mich fast dabei zu sein. Ich habe mich dann auch gleich entfernt, wie sie in Konradsweiler Wald gegangen sind. Das ist eine regelrechte Prozession. Vorne die Sänfte, daneben Ill und hinten der Butler und ihr siebenter Mann mit seiner Fischrute. Männerverbrauch. Der zweite Lais. Ja. Und dann noch zwei kleine, dicke Männer. Also weiß der Teufel, was das bedeutet. Unheimlich. Dem Orkus entstiegen. Ich möchte nur wissen, was die zwei im Konradsweiler Wald suchen. Die gehen doch den Lokalitäten nach, wo einst ihre Leidenschaft. Wie sagt man? Brannte. Ja. Lichterloh. Ja. Da muss man schon an Shakespeare denken. Romeo und Julia. Meine Herren, ich bin erschüttert. Zum ersten Mal fühle ich in Güllen antike Größe. Hier sind Fichten, Föhren, Buchen. Wir sind dunkelgrüne Tannen, unter Holz und Fuchs gehegt. Echte deutsche Wurzelwildnis, Zweiggeflüster, alte Träume. Der Konradsweiler Wald. Haltet an. Anhalten, Tobi und Rob. Anhalten, Tobi und Rob. Der Konradsweiler Wald. Das Herz.
Mit deinem und meinem Namen, Alfred. Fast verblichen und auseinandergezogen. Der Baum ist gewachsen. Sein Stamm, seine Äste sind dick geworden. Wie wir selber. Ich ging schon lange nicht mehr im Wald meiner Jugend. Stampfte schon lange nicht mehr durch welkes Laub, durch violetten Efeu. Du, schau mal, ein Reh. Schonzeit. Auf dieser Bank hier küssten wir uns vor mehr als 45 Jahren. Wir liebten unter dieser Buche, unter diesen Sträuchern, zwischen Fliegenpilzen im Moos. Ich war 17 und du noch nicht 20. Dann hast du Mathilde Blumhardt geheiratet, mit ihrem Kleinwarenladen. Und nicht den alten Saranassian mit seinen Milliarden aus Armenien. Er fand mich in einem Hamburger Bordell. Meine roten Haare lockten ihn an, den alten goldenen Maikäfer. Klar. Eine Zigarette, Bobby. Komm. Ich rauche gern Zigaretten. Eigentlich sollte ich die Sorte meines Mannes nehmen. Aber denen traue ich nicht. Clara, dir zuliebe habe ich Mathilde Blumhardt geheiratet. Sie hatte Geld. Du warst jung und schön. Dir gehörte die Zukunft. Ich wollte dein Glück. Da musste ich doch auf meines verzichten. Ja, nun ist die Zukunft gekommen. Wärst du hier geblieben, wärst du ebenso ruiniert wie ich. Du bist ruiniert? Ein verkrachter Krämer in einem verkrachten Städtchen. Und deine Kinder? Ohne Sinn für Ideale. Oh, der wird ihnen schon noch aufgehen. Clara, ich lebe ein lächerliches Leben. Nicht einmal recht aus dem Städtchen bin ich gekommen. Eine Reise nach Berlin, eine ins Tessin, das alles. Wozu auch? Ich kenne die Welt. Ja, weil du reisen konntest. Weil sie mir gehört. Nun wird sich alles ändern. Gewiss. Du wirst uns helfen. Ich lasse das Städtchen meiner Jugend nicht im Stich. Wir haben Millionen nötig. Ach, wenig. Kätzchen. Er schmerzt. Er hat auf meine Prothese geschlagen. Hör mal. Ein Specht. Es ist wie einst, wie wir jung und kühn waren. Da wir in den Konradsweiler Wald gingen, in den Tagen unserer Lieben. Die Sonne hoch über den Tannen, eine helle Scheibe, ferne Wolkenzüge und das Rufen des Kuckucks irgendwo in der Wurzelwildnis. Wie eins, alles wie eins. Ach, wäre doch die Zeit aufgehoben, mein Zauberhexchen. Hätte uns doch das Leben nicht getrennt. Ach, das möchtest du? Dies, nur dies. Ich liebe dich doch. Dieselbe kühle weiße Hand. Irrtum. Auch eine Prothese. Elfenbein. Clara, ist denn überhaupt alles Prothese an dir? Fast. Von einem Flugzeugabsturz in Afghanistan. Kroch als einziger aus den Trümmern. Auch die Besatzung war tot. Bin nicht umzubringen. Nicht umzubringen. Nicht umzubringen. Nicht umzubringen.